So. Oh, die ist aber gut flüssig, ey. Moment. Viel mehr brauchst du nicht. So, wir könnten jetzt natürlich den so lassen und einfach den Kühlkörper drauf machen. Ich werde es aber noch ein bisschen verteilen und dann schrauben wir den Kühlkörper wieder drauf. In der Zwischenzeit magst du von der anderen Seite schon mal die Rampenbänke setzen. Doch noch ein bisschen, jetzt nehme ich mehr aus als das. Genau, das sind 16er Riegel. Allerdings noch mit einer 2400er Taktung. Geht mit einer Kreditkarte, optimale Länge. Bräuchte eine Kreditkarte. Mal gucken, vielleicht habe ich was gefunden. Noch nicht richtig gesetzt? Jetzt müssen wir mal die Payback-Kassenkarte. Die BVG-Monatskarte? Alles gut. So, sieht schon gut aus. Der Rest wird gedrückt. Genau, die BVG-Monatskarte, die werden wir mal lassen. Eine alte Terminkarte von meinem Arzt. Ich hätte auch noch eine Kundenkarte vom Corona-Testzentrum. Brauchen wir ja nicht. Gibt es mehr. inzwischen schon Kundenkarten, ne? Genau, wir sind ja beide durch hier impft und Ja, haben wir auch schon sind die volle Immunität. Von daher sind wir da hier auf der sicheren Seite. So, nun müssen wir mal gucken. Wo der Lüfter nachher ran will. Nicht, dass wir den jetzt hier setzen und dann kommen wir an den Lüfter.
Wartet mal, wir holen mal kurz das Buch. Manchmal ist es halt eben auch doch gut, wenn man oder das Buch nochmal zur Hand nimmt. Mal so lieb, holst mal das Buch raus. Du kannst es auch mit der Folie bestimmen. Nee, lieber auf der... Nur die Pappe drunter ein bisschen. So, wir gucken nur noch mal schnell, wo der Lüfter sitzt oder der Anschluss für den Lüfter. Weil das Kabel schon mal hinpacken können. Also einmal ins Buch gucken. Manchmal hilft's. Wenn wir nicht gucken können. Das wäre natürlich, ihr wisstet, wo es ist. Hast den Spachtel mit einem 3D-Drucker gedruckt? Baust du öfter Rechner? Dann ist es wirklich nützlich, ja. So, CPU-Fan ist gefunden. Da. Der da oben ist es. Unten rechts. Neben dem VRM-Kühler oben. Genau, hier. Der erste. Das ist er. Und daneben laut Buch CPU Opt. Na, am Board im Gegensatz zu MSI, ich habe es jetzt nicht gesehen. Da steht's. Ja, hier. Gut, okay. Da oben nochmal daneben. Steckt. Genau, da kommen wir später. Da kommen wir später noch ran. Und so umsetzen. Nee, hier der Lüfter ran. Warte mal. Vorhin hatten wir ja von handfest gesprochen und mehr machen wir doch nicht. Reicht. So, jetzt müssen wir dem hier mal ein bisschen sagen, wo er hin soll. Fertig. Schlagbohrmaschine, da hätte ich ja. Zum Lake Shield an den... Nee, habe ich noch nicht. Die Schlagbohrmaschine ist für solche Sachen ein wenig übertrieben. Obwohl ich mal sagen muss, an der einen oder anderen Stelle habe ich auch schon mal mit einem Akkuschrauber arbeiten dürfen, um allerdings minimalste Einstellung, um die eine oder andere Schraube loszukriegen. Bei Rechnern, die ich mal hier zur Reparatur hatte, beziehungsweise auch zu einem Upgrade. Und seit 85 dabei. Das ist ja sehr anständig. Dann weiß er ja noch, wie das damals aussah, die Richtung. Genau, genau. Richtig. Oder mit Farben, die man heutzutage... Ah ja. Obwohl, so ein Schrank voller alter Mainboards wäre natürlich auch nochmal eine Sache, ne? So antike, in Anführungszeichen antike Hardware. Ja, da wo die noch alle grün waren. Wie so eine normale Leiter. Oh. Ein paar Sachen müssen wir mal jetzt schon auf das andere Board wieder packen. Zumindest damit. Ja, die Schrauben fehlen. Das ist nämlich einmal M2 von Borte. Und die andere M2 steckt nämlich noch drin. Für den Fall, German Dog, wenn ihr euch handelseinig werdet, hast du dann auch beide Schrauben schon wieder mit in den M2-Slots.
So, dann würde ich sagen, bauen wir zusammen, oder? Ich muss mal gucken, ob der passt. Kleinere. Der passt? Super. So, dann nehme ich das mal kurz weg und wir holen mal... Obwohl, einen kleinen Moment lassen wir das immer noch stehen. Martin, möchtest du einmal bei dir noch im Gehäuse mal kurz durchpusten? Jetzt, wo es offen ist und so... So, dann tauschen wir das einmal um. Also lieb. Mal wieder ein bisschen zurück. So, guck mal, dass es wieder für euch gerade steht. So. So. Hier aus dem Weg. Kommen wir nachher erstmal wieder das Board hinein. Sind ja schon drin. Ein Case. Warte mal, ich muss es noch immer anders greifen. Ich liebe Mainboards mit vorinstallierten Slotblenden. Es ist eine wahre Pracht. Genau. Wir haben es jetzt eh mal grob von Staub befreit. Den Rest machen wir nachher dann nochmal ganz entspannt, da wo wir rankommen, mit Pinsel und Staubsauger. Das machen wir aber nach dem Stream. Jetzt bauen wir wirklich erstmal zusammen und gucken, ob die Maschine dann auch läuft. Zwischendrin, wie gesagt, kriegt er noch dann einmal kurz die Vorstellung vom NAS. Und dann gucken wir mal das rein. Das wird dann nochmal auf dem YouTube-Kanal ein separates Video. Übertakten wolltest du nicht, ne? Nein. Gut. So, ich fixiere jetzt erstmal 2 Schrauben und hoffe, dass ich dann noch an einen Anschluss rankomme, weil ansonsten müssen wir noch mal kurz rausheben. Ja, dann müssen wir auf der anderen Seite noch ein bisschen Kabel glauben. Ja. Von oben, genau.
Jetzt müssten die Wurstfinger da nur dazwischen passen. Gibt ja immer mehrere Versionen zusammenzubauen. Ich bin Freund von der Variante, die ihr aktuell seht. Also, es wird Trial and Error. Nein, alles schon vorzuinstallieren und dann einmal komplett reinzusetzen. Aber aufgrund der Bauweise jetzt hier vom Mainboard oder vom Gehäuse komme ich nicht mehr oben an den Anschluss, um die CPU mit Strom zu versorgen. Deswegen jetzt noch mal kurz ein bisschen raus und dann kommt es gleich wieder rein. Martin, ihr könnt mal kurz deine Hilfe gleich lernen. Einmal Lüfter. Wie viele Damen kennt ihr, die selber einen PC zusammengebaut haben? Ich kenne auch keine. Also also zumindest nicht persönlich. Videos ja, gesehen und allem drum und dran, das ja, aber persönlich kennen nein, eher nicht. So, wir nehmen es nochmal kurz raus. So, dann kannst du es mir wieder nehmen. Jemand das Kabel bitte? Ja. So. Sitzt. Das Spiel verändert dein Leben. Beat Saber. Die hast du durch Beat Saber kennengelernt. Ey, cool.
Und German Dog, deine Mutter baut die für sich und ihren Mann zusammen? Ja, cool. Ja, crazy. Cool. Nee, ich finde soweit, sich damit auseinanderzusetzen, finde ich echt sehr, sehr, sehr cool. Respekt. Respekt. So was, Martin? Fülleimer? Beim Trockner. Hier Seite. So. Ah, okay. Das Spiel verändert dein Leben. Ja, Beat Saber, für Beat Saber fehlt mir halt immer noch die VR-Brille. Was ich euch für jeden PC-Bau empfehlen kann, langen Schraubendreher mit magnetischer Spitze. Und eine ruhige Hand. Das sind die Schrauben, die hast du in der Regel eigentlich beim Case mit dabei. Auch die Abstandshalter. Und spätestens bei der Schraube, die ich gerade gesetzt habe und noch den Schraubendreher dran habe hier, ja, spätestens da ohne magnetische Spitze, ihr werdet irre. Ich hatte kurz überlegt, ob wir die hier oben nehmen oder die, aber dann, die ist einfacher da. Gucken wir mal. So, Mainboard fixiert. Jetzt geht's wieder dran, eine sämtliche Kabellage in Angriff zu nehmen. Und Martin, sei doch mal so lieb und schau doch mal bitte im Handbuch, ob oder wie bei bei Asus ist, beziehungsweise ja Asus ROG, wenn zwei M2 SSDs wie hier in dem Fall verbaut sind, welcher von den SATA-Slots dann deaktiviert wird. Das muss ja an irgendeiner Stelle stehen. Immer in der Regel im Handbuch zu finden. Und in der Zwischenzeit setzen wir mal hier noch ein paar Kabel. Deaktiviert. Ding, ding. Ja, schau mal bitte. Übersicht. Und meistens sind die auch noch beschrieben, wo welches ist. Häuselüftern. Schön Senffarben. Die Wehen sind 5 und 6? Okay.
Laufwerke werden überbewertet. Ja, wie gesagt, also Ja, okay. Genau. So. Jetzt kommen natürlich wieder diese ganzen lustigen Anschlüsse hier unten. Auch da hilft euch natürlich, wenn ihr einen Rechner zusammenbaut, im Zweifelsfall das Handbuch, um dann entsprechend wieder Audio und die Lichter am Case und so weiter entsprechend auch wieder richtig rum zu verbinden. Und es wäre ein Traum, liebe Hardwarehersteller, wenn ihr diese ganzen vielen kleinen Einzeldinger euch mal mit allen Boardpartnern zusammenpackt und sagt, okay, alle machen es bitte gleich, an der gleichen Stelle und ihr einen Komplettstecker macht. Das wäre ein Traum, ein Träumchen für jeden PC-Bauer. du hast gleich 5 und 6 wurden gelockt durch den altes Board ein bisschen leistungsfähiger, aber nur ein Block. Aber das passt. Beim Kabelmanagement müssen wir ja hier nicht ganz so drauf achten, da wir hier nämlich auch keine Glasscheibe an der Seite haben. Von daher können wir ein bisschen wüst bleiben. Da darf es aussehen, die Kraut. Ja, ein bisschen, komm, ein bisschen Ästhetik muss schon sein. Na doch, nee, ist die Grafikkarte. Von der anderen Seite wahrscheinlich. So, ich guck mal kurz ins Handbuch, an welcher Stelle jetzt was ist. So. Verrückt. A und B. Ich zeige euch das mal. Ich hoffe, dass ich es jetzt richtig rum in die Kamera halte. Ja, sieht gut aus. Darum geht's. Um diese einzelnen Pins, die wir jetzt hier nach und nach anschließen. Und die müssen irgendwie da unten lustigerweise rein. Zum Glück ist hier RGB in diesem Rechner ja nicht verbaut. Da brauchen wir uns darüber keine Gedanken machen. Moment. Da sie zum USB. Hier ist das Richtige. Da seht ihr das. 2 Seiten weiter. Um das kümmern wir uns jetzt. Und dafür wäre ein Stecker wunderbar, wenn es den immer in einem hätte. So, Pin 1. Inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Nummer 1 sitzt. Cross out
the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Take my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my Das als Einstecker, es wäre ein Traum. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the So, dann kommt noch Audio dran. Ja. Da sorgen wir gleich nochmal ein bisschen für Kabellänge. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Solltet ihr Fragen haben, fragt ruhig. Around my room, my world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Wer hat denn hier das Audio geklaut? Da. HD-Audio geht immer nur in eine Richtung, weil dort nämlich ein Pin nicht belegt ist. Hast du am 1. September-Wochenende schon was vor? So weit in der Zukunft bin ich doch noch gar nicht, Sebi. Wieso bist du in Berlin? Ja, German Dogs, sind die Schwarzen besser als die Roten? Die Roten waren ja dabei und deswegen sind sie halt hier drin. Ich meine, wie gesagt, der Tower ist eh nicht offen. Man sieht ihn eh nicht, also ich bin da jetzt nicht so der Ästhet. Wenn es ein offenes Gerät wäre, dann wäre das wahrscheinlich was anderes, aber die waren halt dabei, beziehungsweise hatte ich die noch von meinem alten Mainboard. Ja. Das geht, also die sitzen eigentlich schon ziemlich fest, bin ich der Meinung. Ja, passt schon. Passt, Passt, wackeln und hat Luft. Da bist du in Schönborn. Streamer-Treffen. Ei, was? Gibt's dazu einen Link? Weil, wenn ja, dann schick ihn mir mal bitte auf den Discord. Weil dann könnte ich da nämlich, schau ich mal. Du nimmst ein bisschen was zu trinken mit. Aus eurem leckeren Vorrat. Das wäre natürlich, mega. Wartet mal, ich drehe mal kurz das Case und wir gucken mal auf der Rückseite, ob wir da noch irgendwo ein bisschen Kabel finden. Nee, ich glaube auch nicht, also alles gut. Ah, alles klar. Verwirr mich doch nicht. Du hast dich selbst verwirrt. Ich habe mich selbst verwirrt. So, welcher ist es?
rum, oder? Aber ich muss sagen, gutes Kabelmanagement. Ja. Das finde ich halt beim Lied ein bisschen schwierig, dass die eine Seite halt total verblendet ist und man kommt halt wirklich echt schwer durch. So, bevor die Traumtänzerin kommt, ach, Beat Saber ist die Eintrittskarte. Bevor die Traumtänzerin kommt, wird hier heute noch gesaugt. Kühler verbunden. So, dann heißt es jetzt noch Grafikkarte einbauen. Und dann gucken wir uns erstmal kurz das NAS an. Jetzt guck mal, ist die richtige Richtung, die ich schiebe? Natürlich die falsche, ist ja klar. Beat Saber ist die Eintrittskarte. Und die Gegend sagt mir jetzt erstmal nichts. Aber das muss ja nichts heißen. Rum zum... Führe er mich doch nicht in Versuchung, Sebi. So. Nicht mehr weit bis nach Berlin. Schönborn, wie viele Kilometer sind denn das? Und in welcher Richtung liegt denn das? Also wir haben hier viele Orte mit Schön. Aber Schönborn? Oder Martin, genau, Schöneweide, Schönow. Ja. Jetzt müssen wir langsam aufpassen, nicht, dass ich das dann nicht mehr hochladen kann. So, und dann holen wir uns hier mal noch ein wenig Kabel, ein bisschen. Spannung steht. So. Sieht schon mal gut aus, keine Schraube vergessen. Keine Schraube vergessen. Außer die jetzt hier noch draußen rumliegen. Und dann würde ich sagen, machen wir die Deckel wieder drauf. Auf beiden Seiten. Und dann gucken wir uns mal kurz das NAS an. Und dann gehen wir mal kurz in die Pause, bauen hier um. Und dann gucken wir mal, ob der Rechner läuft, oder? Ob wir weiterkommen oder ob du dann mit dem Windows-Support reden darfst, um alles wieder... So, Klappe zu. – 100 Kilometer südlich. Und das geht aber. Alles okay. Hat sich wohl jemand mal die Zähne geputzt hier an.
Ja, PC-Upgrade, wie gesagt, mit dem Asus ROG Strix und ROG Strix und dem AMD 5800X ist durch oder jetzt erstmal zumindest verbaut. Wir gucken auch gleich, ob alles funktioniert. Wir räumen jetzt mal hier schnell den Tisch ab und dann hole ich mal kurz das NAS her. Und dann mache ich eine Anmoderation, also wundert euch dann bitte nicht, warum ich dann plötzlich so komische Sachen sage. Dann gucken wir uns das NAS an, denn der Part vom Video kommt separat bei YouTube dann auch online für den Test vom NAS, der bis zum 11.07. dann bei Hardwarelux auch veröffentlicht wird. Da könnt ihr dann entsprechend gern mal dann auch lesen. Link zum Test gibt es dann auch wieder bei mir auf dem Discord und wird dann auch unter dem YouTube-Video zu sehen sein. Aber erstmal hier kurz ein bisschen aufräumen, Tisch abwischen und dann hole ich mal das NAS.